Wir sind einfach Fangirls. Ich bin ein riesen Fangirl. Hey Leute, ich bin Nico Santos. Und ich bin Faye Montana. Und wir machen heute die... Finished Lyric Challenge. Bei Dexter Pop. Lil Nas X, Montero. Der Typ ist einfach unfassbar. Ich liebe das, was er macht. Bei Call Me By Your Name, weiß ich noch. Ich war da im Urlaub und... Ich guck mir das Video an. Mir ist die Kinnlade runtergefallen. Erstmal. Und ich dachte so... Geil. Geile Message auch. Wir sind einfach Fangirls. Ich bin ein riesen Fangirl. Wir sind ein Fanclub. Love you. Lil Nas, Call Me. Als würde er das so sehen. Alter, der guckt sich immer Dix-App auch an. Lil Nas X, der guckt... Der ist genauso Fan wie ich. Sei ehrlich, wie viele Likes hat die Instagram-Page von Dix-App auch von mir? Jedes Post. Von mir auch. Sehr gut. Tastes like strawberries on a summer evening. And it sounds just like a song on your belly. Ich liebe diesen Song. Das war einer meiner Favorite Songs. Ehrlich, langsam. Kannst du nicht mehr hören? Nee. Ich kann ihn immer noch hören. Weißt du, was du machen kannst jetzt? Dieses Instrumental anhören. Okay. Bei YouTube hab ich mir, als der Song rauskam, kam das Instrumental. Und das Instrumental besteht nur aus echt eingespielten Sounds. Egal, dann mach ich das mal. Vielleicht mach ich das mal wieder mal. Weil langsam so kennt ihr das. Ja, TikTok und dann kommt noch dieses Hey, I don't know, I want the blue sky. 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 Genau, genau. Dieses, yeah true. Diese ganzen Remixes und ah. Meine Zehen sind weiß und der Booty is nice. Seine Booty sucht Streit. Was sagen wir die ganze Zeit? Lieben wir? Jaaa. Ach ja, ja schön, lieben wir. Ich denke, hey, deine Zehen sind weiß. Meine Zehen sind weiß? Ja, wahrscheinlich. Oder sind ihr Zehen weiß? Tonails wahrscheinlich. Ach so, okay. Der Booty is nice. Meine Zehen Nägel sind weiß. Meine Zehen Nägel sind weiß und der Booty ist ne? Seine Booty sucht Streit. Lieben wir. Ja. Lieben wir. Sehr Frauen-Empowerment. Ja. Leute, danke fürs Zuschauen. Das war die Dijkster Pop Lyric Challenge mit Nico und mir. Schreibt doch mal in die Kommentare, welche Songs ihr richtig erraten habt. Und? Vergesst nicht, den Dijkster Pop Channel zu abonnieren. Muah.